Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Salut. Salut, ça va? Hast du Schmerzen? Ja, Kopfweh, Ja, fast ist nicht gut. Super. Das ist gerade übelst. Perfekt. Danke dir. Schon gut. Salut zusammen. So, Sali, kannst du bitte anrufen? Yes, sir. Ich weiß. Hast du noch mehr, Franz? Schwerster Arbeitstag, gell? Nimm mir nicht so. Ja. Gell? Ja. Ja, ich sehe es leider nicht. Kann man da Leute noch wiederbeleben, oder wie ist das? Ja, ist gut. Nein, das Ich ist mein spiele ganzer nachher. Lohn, Mann. Nimm nicht mein ganzer Lohn weg. Warte schon, komm schon hier. Salut. Ja, warte schon, wahrscheinlich bereit einer da. Du noch mal anrufen? So, Lockpick. Das sieht alles schlecht aus, Mann. Da lass ich ab. So, Jackpot, kannst du dann noch gehen. mehr. Zu deinen Kollegen dort. Hey, Wo ist Fenster eigentlich der? Könnt ihr ein bisschen lustiger machen? Bleib mal stehen. Sie komplett Oberteil hinaus, bitte. Mein ganzer Lohn haben sie mir genommen. Der Adrenalin hat gepusht, weißt So, du? Der Adrenalin ist mir wert gewesen, Mann. Adrenalin, Adrenalin. Alle in den Knast mit euch. Ich kann spielen. Oh, er kommt, er kommt. Wegen 1. Sette. August bald, wisst ihr? Mashallah. Mashallah, richtig schön. Wow. Geil, Alter. Also, der höchste von euch Komm, kann sicher mal zwei Schritte vorkommen. 1, 2, 1, 2, Polizei, Polizei. 3, 4, 3, 4, ich bin ein Tier, ich bin ein Tier. Los, los, hopp, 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 zack, zack, zack. Nicht einschlafen, los, zack, zack, zack. Tagesbericht vom heute, 30.07.23, 2018. Ein paar kriminelle Ausländer haben uns Polizisten leider festgenommen und unsere Sachen weggenommen. Mit Tageslohn haben sie mir weggenommen, 100k sind weg. Aber was man nicht alles macht, lang leben Schweiz. Hast du vorhin meinen Tagesbericht gehört? Es tut mir leid, Herr. Ja, Hast du hab einen ich guten? gehört, ja. Ja. Hast du noch mal gehört, wie er tönt, wenn du nicht dabei bist? Das war gut gewesen. Das war gut gewesen. Soll ich für mehr machen? So eine halbe Stunde wieder ein Tagesbericht. Nein, muss eigentlich nicht. Mal kommt es jetzt der. Ja, was können wir mal anbieten? Ja, das müssen Sie wissen, was Sie wollen für die Geiseln. Also, Also. guten Abend. Grüezi wohl. Wir haben ja hier Geiseln, die haben wir ja gesehen. Ja, Ich würde einfach Wir würden beide einen abschiessen. Freien Abzug für die fordern. Okay, freier Abzug. Kann ich Ihnen einfach 8 Sekunden geben. Die 8 Sekunden gehen los, sobald die Räder drehen. Okay. Gut. Gut, komm rauf. So, Mit was aktivieren? Grapple, ich habe noch Grapple installiert. Ich könnte einfach mit G-Maus. 8, 7, 6, 5, Digi, Paco, Digi, 4, Digi! 3, 2, 1. Und in die Entschuldigung, Ja, warte, wir müssen die Geisel betreuen. wenn Sie mich da losbinden, weil die Hände langsam weh. Warte, wir probieren jetzt gerade. Hä, du Motherfucker! Hast du mit dem etwas zu tun? Mit wem? Hast du mit denen etwas zu tun? Nein, überhaupt nicht. Lüg mich nicht an, Mann! Lüg mich ja nicht an, Mann! Ich, Was? ich schwöre. Kannst du die Maske mal abziehen und uns einen Sofort Maske abziehen, oder ich Natürlich. Wie ist dein Name? Hans! Hans Wurst. Schau mal, ob er etwas Illegales dabei hat. Wurst, Hans. Lügst du mir an, oder Nein, was? wir können dich Wurst holen. Hans, sorry, ja. Voll. Nein, ich kann dich holen. Er hat nichts, wir können ihn gehen lassen. Ich dreh durch am Nacken!